Oder mach einfach irgendetwas, gell? Ah, hast du mein Knie gehabt? Hey, ich bin einfach uralt. Kann auseinandergehen. Psst, also. Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch und zum neuen Video. Heute ausnahmsweise mal nicht allein, weil ich brauche wirklich einfach seligen Beistand bei diesem Kackrezept. Also ich bin wirklich gespannt. Es gibt ja so mega viele so mega coole Rezepte auf Instagram, die wirklich mega gut aussehen, aber ich habe einfach das Gefühl, es geht in die Hose. Und wir probieren jetzt so ein Rezept aus. Es ist ein Hackbraten, gefüllt mit Teigwaren. Tönt schon recht speziell und mein geistig seelischer Beistand ist heute der Römer. Hallo und merci vielmals. Ohne dich würde ich es auch nicht überleben. Schön, dass ich da darf sein, ja. Ja, nein, freut mich. Also, jetzt kannst du einfach mal kurz erzählen, was machst du? Du bist natürlich auch in den sozialen Medien mega aktiv. Was machst du? Ja, mega aktiv würde ich jetzt so nicht nennen, aber ich bin ein Streamer, also ich streame auf Twitch und ja, gehen wir dort ein bisschen und mach Blödsinn. Ja. Blödsinn. Haben wir gern, darum ist er hier. Sympathisch as hell. Und wir starten jetzt auch schon mit diesem Video. Also, wir machen eben so eine Hackfleisch Roulade mit Teigwaren drin. Ich habe schon recht viel vorbereitet. Also wir brauchen als Erstes Also. Hackfleisch. Und dann mischen die das schon so ein bisschen mischen und so in ein Viereck dingseln und dann würzen sie es so drüber würzen. Und ich finde das nicht so gut. Also sie tun dann einfach Salz und Pfeffer drüber und dann ist ja das Hackfleisch nicht richtig gewürzt. Jetzt tue ich einfach das Gewürz, da habe ich so ein bisschen Knoblauch, getrockneten Knoblauch und Fleischgewürz, tue ich jetzt schon rein. Und jetzt tue ich das mischen. Ich tue jetzt das für dich ausnahmsweise übernehmen, aber du kannst dann nicht die Kackteigwaren da irgendwie her Das ist aber nett. dingseln, gell? Nein, weil ah, ich muss das einfach auch immer von Hand machen, weil ich muss Teig spüren. Du musst es fühlen, hä? Ja, du schon gerne backen, Theoretisch schon, ja. Aber machst du es einfach nie. Ja, ich lebe allein, für wen soll ich backen? Ja, mich für dich allein. selber. Ja, nein, für mich selber ist das ein bisschen schwierig. Und wie sieht es mit Kochen aus? Viel kochen oder wenig kochen oder einfach primär essen? Essen sehr gerne, kochen tue ich eigentlich auch sehr gerne. Ich koche auch in meinen Streams zum Teil. Ja. Ja. Du machst immer Kochstreams und bin nie dabei. Ja, Ich habe genau. übrigens Kräuter vergessen. Wir tun noch Kräuter drin, because we are so healthy. Genau, nein, ich koche auch in meinen Streams zum Teil. Erst gerade letzte wieder gekocht im Stream. Lang, lang nicht. Ja, es ist wieder mal Zeit, um wieder etwas zu machen. Ich mache es eigentlich noch relativ gerne, ja. Und also, was kann man denn in einem Stream innen kochen? Also es ist ja. Also, was kocht man in einem Stream? Genau gleich wie da in einem Video. Ah, dann tust du einfach Ja, sicher. Okay. Ja, sicher. Und dann hast du einfach eine Kamera in der Küche innen und dann lässt du an und dann so: «Hallo! Genau. Ich mache heute eine Fotoschnitte.» Ja, etwa so, ja. Okay. Also was ist so dein Favorite, was kochst du gerne? Am liebsten schon irgendwie so Spaghetti Bolo oder so. Etwas Einfaches. Etwas classy. Gut, das sind ja die feinen Sachen. Also. So, heute wird es eben fancy. Also jetzt ist es so: Wir müssen jetzt die Hackfleischmasse da so wie ein Viereck machen, dass wir sie dann zusammenrollen können. Okay. Ja, und es ist ja so, die brauchen dort Plastikfolie. Weißt du, die hure Schliberfolie. Und ich weiss, ich habe ein ambivalentes Verhältnis zu dieser Folie, weil die einfach so Arschloch ist. Und darum habe ich jetzt Backpapier genommen, kann ich ein bisschen besser damit umgehen. Darum ich schaue jetzt mal, ob das mit dem geht. Also, ich helfe dir das ist gut. Also, merci, merci, merci. Also, wir probieren jetzt das mal so ein bisschen probieren, in ein Viereck. So, beschweren da, hä? Ich habe im Fall, es fühlt sich einfach schon jetzt hure schlecht an. Ja, Es sieht auch scheiße aus. Verrupfst, es ist Ja, es tut mir auch leid. Es geht einfach nicht anders. Warte mal, ein bisschen Platz. Ah, Entschuldigung. So, schau jetzt da. Schau, schau, das ist eben der Pragmatiker. Ich mache einfach irgendetwas und du denkst. Also, wir müssen jetzt da einfach so wie einen Pizzateig machen. Wie ein Pizzateig. Genau. Wäre es echt nicht noch gescheit, ein Wallholz nutzen für das? Das ist gar nicht so eine schlechte Idee. Warte, Moment. Das ist gar nicht so eine schlechte Idee. Immer wieder gern. Ich habe einfach ein bisschen das Gefühl, wir haben hure viel Teigwaren für so wenig. Nein, wir müssen das Wallholz, glaub ich, nachher holen. Aber ich wollte jetzt so die. Ja, es geht. Es sieht einfach wie Stichmett aus. Und ich finde es hure fies, in diesen Videos sieht es immer so geil und einfach aus. Ich habe das Gefühl, es wird eine absolute Katastrophe. Okay. Gut, ich gehe auch davon aus, dass es in diesem Video auch geil und einfach wird aussehen. Nein, wird's nicht. Wird's nicht? Nein, wird's nicht. Nein. Es hat noch Blutspuren vom Stefan dran. So, also. Tut mir leid. Oh. Ja, wir sollten es vielleicht noch irgendwie Einölen. Einölen oder so etwas, das nicht klappt. Ja, genau. Wäre vielleicht nur eine Möglichkeit. Also ich finde es ein bisschen peinlich, dass du mir jetzt hier sagst, hey, ich habe schon immer gewusst, mega gute Idee von mir. Also. Nein, aber schau, jetzt kommt es gut. Ja, manchmal bin ich schon 70, ich weiss. Das ist Nein, ich hasse das wirklich. Weil manchmal wäre einfach wirklich die Lösung einfach so nah. Einfach ein Ölspritzer. Oh, fuck. So. Merkt man, dass Also- ich in den Streams koche? Man merkt es schon, hä? Ich habe die eben noch nie gesehen. Also gut, ich muss natürlich sagen, ja, du kochst natürlich einfach auch dann, wenn ich keine Zeit habe. Das ist einfach auch frech. Ja gut, ja, ich koche einfach dann, wenn ich Hunger habe vor allem. Jetzt kannst du übernehmen. Das scheisst mich total an, das zu machen. Also wir müssen jetzt Teigwaren hier anfangen, so. Weißt du, was ich meine? Einfach so in die Mitte legen, hä? Ja, ich kann mega gut erklären. Ich sehe es, ja. Gut. Also, ja gut. Und wir müssen auch so ein bisschen, ja, Also sie sind einfach aneinander, hä? Genau. Also wirklich völlig dämlich. Also irgendetwas so, hä? Ja, genau. Du machst es hervorragend. Und sie müssen wirklich zusammen sein. Also gib dir Mühe. Also soll ich helfen? Nein, das geht schon. Nein, und ich denke, wo mir das geschrieben hast, so, ja, ich habe eine Idee eben fürs Video. Dann hast du gedacht so, kommt das echt so gut oder werden wir uns da eigentlich hart abfluchen? Ich weiss es nicht. Also ich habe jetzt schon ein bisschen Mühe gehabt, schon bei dieser Rolle zu rollen, Dingseln. Dingseln zu rollen. Aber es, weißt du, was noch nächste Weihnachten machen könnte? So könnte man einfach so Weihnachtsgüezi. So Fleisch-Weihnachtsgüezi. Why not? Nein, komm mal auf, nein, das ist echt pervers. Ja, Ja, pervers ist doch gut. Ja, Also, genau. pervers ist ja nicht immer. Ist nicht Ja! So. Kommen wir echt schon in die Endphase? Ich weiss es einfach nicht. Ich kann das unmöglich sagen. Hey, Wie gesagt, ich habe auch oh, etwas noch nie gemacht. Nein, und sie machen dann nichts drauf. Also es ist wirklich einfach so, wir rollen es jetzt zusammen. Ja. Und ich habe einfach das Gefühl, es wird furztrocken. Das kann natürlich möglich sein. Aber für das haben wir zum Glück noch Sauce. Also, soll ich mal probieren zu rollen? Willst du probieren rollen? Also. Ich habe einfach echt ein bisschen das Gefühl, dass du das besser kannst als ich. Wieso sollte ich jetzt das besser? Weil du mit dem Nudelholz-Idee bist gekommen. Du das zusammenrollen. Hast du schon mal eine Roulade gemacht? Nein, noch nie. Ich bin im Zwiespalt, ich bin im Zwiespalt. Wer macht was? Komm, ich fange mal an und wenn es verdammt schlimm wird, tust du fertig machen. Ja. Also. Es ist schon mal nicht schlecht, Packpapier zu nehmen. Packpapier, ja. Was ist es? Backofenpapier. Ui. Ja. So. Könnte noch, hä? Könnte noch etwas werden. So, dass man es sich zukleben. Ja, aber nein, also jetzt mal Real Talk. Das ist nicht schlecht. Ja. Warten wir aufs Endergebnis, aber ja. So, jetzt müssen wir hier zumachen. Ja, das ist ein herziges Päckchen, hä? Es geht aus einem Hackbraten. Ja. Oh, hier kommt ein bisschen raus. Ja, das spielt doch keine Rolle. Mal! Das Ah, das ist der Lüftungsschlitz. Die Abluft. Abluft. Also jetzt Dass müssen er wir, nicht explodiert. jetzt müssen wir das da reinbringen. Also es sieht... Oh. Ja, kommt, wir tun jetzt einfach das hier so. Tschüss. Ah, jetzt noch. Und jetzt tun wir noch, habe ich noch Gemüse geschnitten, das tun sie also auch rein. Es soll so ein bisschen mediterran werden. He? Ja, ein bisschen gesund muss es schon sein, oder? Ja, ich merke jetzt gerade, ich habe verdammt viel Gemüse geschnitten, aber egal. Nein, aber jetzt mal im Ernst, das sieht im Fall gar nicht so scheiße aus, wenn ich ehrlich bin. Und jetzt müssen wir da drüber, haben sie einfach Tomatensauce gekippt. Gekaufte Tomatensauce. Und weil ich mega nicht rutschige Hänge habe, geht es jetzt mega gut auf. Soll ich? Ich habe noch nicht so rutschige Hände, hoffe ich zumindest. Das wäre jetzt geil gewesen, wenn es nicht geklappt hat. Und jetzt kommt das eigentlich hier drüber. Jetzt habe ich einen Schwein gehabt. Und jetzt wird das gebacken im Backofen. Und sie sagen 180 Grad, 25 Minuten und das So, noch ein bisschen verteilen. Hat länger, 100 pro. So, jetzt ist es schön verteilt. Also wir müssen jetzt echt mal im Backofen schauen, dann wir es rausnehmen. Ja. Also, Gut. Backofen. Schön. Es tut. Also nehmen wir jetzt die Kacke raus. Also, let's go. Und es hat länger gedauert als 25 Minuten. Oh, ja, oh, gespreadet. Oh shit. Nee. So. Also es sieht aus wie ein Hackbraten. Ich habe einfach ein bisschen Angst vor dem Anschnitt. Okay! Ist nicht danach. Also. Ich bin gespannt. Ist nicht etwa hier. Ja, mach. Von Schnittkonsistenz nicht schlecht. Okay. Oh. Okay. Noch Unerwartet gut. Also jetzt wirklich? Ja, jetzt mal im Ernst. So wie jetzt? Jetzt echt mal Real Talk hier. Ist nicht jetzt ich dir auch noch so ein Stück? Ja, sehr gerne. Ja. Ich muss sagen. Sagen, sagen, sagen. Nicht drücken, sagen. Ich gehe dir entgegen da. Merci. Sehr gut. Sehr gut. Da hinten bleiben. So. Und er braucht es noch ein bisschen. Ja, es ist, Sieht interessant aus. es ist unerwartet positiv. Also Sehr kommt noch ein bisschen. Ja, noch ein bisschen Söseli. Hä? So. Und jetzt müssen wir probieren. Dort jetzt Gabel. Also. Ein guter. Gute, gute. Ja. Messer wäre auch noch cool gewesen, aber egal. Ah, geht schon. So. Es ist hure gut, sind wir Das ist ehrlich. wirklich geil. Es ist wirklich hure gut, aber wir haben es so wirklich vorher diskutiert, es fehlt noch der Käse. Also noch Käse drüber und dann wäre es der ultimative Shit. Also, Ja, absolut. Ich habe wirklich eigentlich erwartet, dass wir verkacken, aber wir haben es hure können. Es ist wirklich mega, mega fein. Dank dem Wallholz. Dank dem verdammten Wallholz. Hey, nein, im Fall, merci viel, viel mal. Hast du dir das mit mir angetan und die Seelenbeistand hat wirklich geholfen. Ja, merci, dass Sie dabei sein, ja. Und ja, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Und ja, Daumen gegen oben, bla bla bla, ihr wisst es. Und hey, bis gleich. Tschüss zusammen.